Großes violettes Kapolier des Segens und des Schutzes von Marie-Chelica Henni Ich grüße dich, ich bete dich an und umarme dich, o anbetungswürdiges Kreuz meines Erlösers. Schütze uns, behüte uns, rette uns. Jesus hat dich, o Kreuz, so sehr geliebt, seinem Beispiel folgend liebe ich dich. Durch dein heiliges Kreuz, o Herr, befreie uns von unseren Ängsten. In mir soll nun Frieden und Vertrauen einkehren. Amen. Liebe heilige Schutzengel, betet für mich bitte fünfmal Krugsabe. Danke, vergelts, Gott ewiglich ist ein herzliches tausendfaches. Amen.